Kennt ihr das auch? Den Feuermelder? Wenn die einen richtig auf den Sack gehen? Ja, ich habe die schon abgerissen, die ist hier von der Decke. Ja. Auf der nächste, die jetzt hier piepst, ey. Ich schwör's euch. Wer wart? Hä? Wer macht die Fresse auf? Hä? Was? Du machst es! Du verdammt Drecksau, mich nachts hier zu ärgern. Du verdammte Sau, du ewige Gepiepse. Ja, dir will ich zeigen. Schwein. Mich in den Schlaf zu bringen, du Drecksschwein. Mein Freund, dir hab ich's gezeigt.